Wusstet ihr, dass Anna insgesamt 13 Mal an die Tür klopft, während sie singt? Diese Zahl 13 scheint unbedeutend zu sein, hat aber tatsächlich eine tiefere Bedeutung. Else hatte aus Angst vor ihren Kräften die Tür verschlossen und lebte insgesamt 13 Jahre getrennt von Anna. Das erste Mal klopft Anna, als sie 5 Jahre alt ist. Do you wanna build a snowman? Dabei klopft sie 5 Mal an die Tür. Beim zweiten Mal ist sie 10 Jahre alt und klopft wieder 5 Mal. Beim letzten Mal ist sie 18 Jahre alt und klopft diesmal 3 Mal. 5 plus 5 plus 3 ist 13. Elsa hat Anna die Tür 13 Jahre lang nicht geöffnet, was diese 13 Jahre symbolisiert. Da Anna beim ersten Klopfen 5 Jahre alt war, kann man daraus ihr aktuelles Alter berechnen.